ARD Text im Auftrag von Funk Du warst so lange weg Es waren drei Tage Aber ich habe das hier gefunden Das ist eine uralte Insel Die von einem machthungigen Gott verflucht wurde Wer sie findet Kann den Fluch brechen Und unsere Völker wieder vereinen Ich weiß, was ich zu tun habe Und was ist, wenn du nicht zurückkommst? Der Ozean verbindet uns Es gibt keinen Ort An dem ich nicht bei dir wäre Damit du immer was von zu Hause dabei hast Ich brauche eine Crew Mega! Ein Pharma auf hoher See? Ja! Ich darf mitfahren! Was geht, Löckchen? Maui? Kriege ich ein Schi-Hu? Wag ich den Schi-Hu? Wir treffen auch schreckliche Monster Mit wütende Götter Und Coco Giganto-Valke War ein Späßchen Wir wagen den Schi-Hu! Kein Mensch wird je meinen Fluch brechen Jetzt vermisse ich fast das Lavamonster Legen wir los! Yes! Wenn du versuchst, die Völker wieder zu vereinen Wirst du vernichtet Das ist größer als unsere Vorfahren Größer als wir alle Der gesamte Ozean zählt auf uns Lass uns was anderes versuchen Ich mein das ernst Wieso? Ich nehm dich doch ernst Jee-Hoo!